Die Goldgräber von Emanuel Geibel, geboren 1815, gestorben 1884. Sie waren gezogen über das Meer. Nach Glück und Gold stand ihr Begehr. 3 wilde Gesellen, vom Wetter gebräunt, und kannten sich wohl und waren sich Freund. Sie hatten gegraben, Tag und Nacht, am Flusse die Grube, im Berge den Schacht. In Sonnengluten und Regenbraus, bei Durst und Hunger hielten sie es aus. Und endlich, nach Monden voll Schweiß, da sahen aus der Tiefe sie winken den Preis. Da glüht es sie an durch das Dunkel so hold, mit Blicken der Schlange, das feurige Gold. Sie brachen es los aus dem finsteren Raum, und als sie's fassten, sie hoben es kaum. Und als sie's wogen, sie jauchzten zugleich, nun sind wir geborgen, nun sind wir reich. Sie lachten und kreischten mit jubelndem Schall, sie tanzten im Kreis um das blanke Metall. Und hätte der Stolz nicht gezähmt ihr Gelüst, sie hätten's mit brünstiger Lippe geküsst. Sprach Tom der Jäger, nun lasst uns ruhen, Zeit ist's, auf das Mühsal uns gütlich zu tun. Geh, Sam, und hol uns Speisen und Wein, ein lustiges Fest muss gefeiert sein. Wie trunken schlenderte Sam dahin, zum Flecken hinab mit verzaubertem Sinn. Sein Haupt umnebelt, beschlichen ihn sacht Gedanken, wie er sie nimmer gedacht. Die anderen saßen am Bergeshang, sie prüften das Erz, und es blitzt und es klang. Sprach Will, der Rote, das Gold ist fein, nur schade, dass wir es teilen zu 3. Du meinst? Je nun, ich meine nur so, 2 würden des Schatzes besser froh. Doch wenn was? Nun, nehmen wir an, Sam wäre nicht da. Ja, freilich, dann. Sie schwiegen lang, die Sonne glomm, und gleist um das Gold, da murmelte Tom. Siehst du die Schlucht dort unten? Warum? Ihr Schatten ist tief und die Felsen sind stumm. Verstehe ich dich recht? Was fragst du noch viel? Wir dachten es beide und führen's ans Ziel. Ein tüchtiger Stoß und ein Grab im Gestein. So ist es getan und wir teilen allein. Sie schwiegen aufs Neu. Es verglühte der Tag. Wie Blut auf dem Golde, das Spätrot lag. Da kam er zurück, ihr junger Genoss. Von bleicher Stirne der Schweiß ihm floss. Nur her mit dem Korb und dem bauchigen Krug. Und sie aßen und tranken mit tiefem Zug. Hei lustig, Bruder, dein Wein ist stark. Er rollt wie Feuer durch Bein und Mark. Komm, tu uns Bescheid, ich trank schon vorher. Nun sind vom Schlaf die Augen mir schwer. Ich streck ins Geklüft mich. Nun, gute Ruh. Und nimm den Stoß und den dazu. Sie trafen ihn mit den Messern gut. Er schwankt und glitt in rauchendem Blut. Noch einmal hub er sein blass Gesicht. Herrgott im Himmel, du hältst Gericht. Wohl um das Gold, ihr schluget ihr mich. Wie euch, ihr seid verloren wie ich. Auch ich wollte den Schatz allein und mischt euch tödliches Gift in den Wein.